Dolly Parton hat angekündigt, dass ihr nächstes Album ein Rockalbum mit einer großen Auswahl an berühmten Gaststars sein wird. In der amerikanischen Talkshow The View sagte die zweifache Country- und Rock-High-Love-Fame-Sängerin, dass sie bereits Berühmtheiten wie Stevie Nicks, John Fogarty, Paul McCartney, Steve Perry und Steven Tyler für ihr Projekt rekrutiert hat. Auch erwähnte sie Cover-Versionen von legendären Songs wie Led Zeppelins Sterve to Heaven und Satisfaction von den Rolling Stones, welche auch im Album erhalten sein werden.